Da wollen wir doch gleich mal schauen. Der neue Flammenwerfer. Burney Breitdüse. 18.570 Schrauben. Haben wir natürlich nicht. Da haben wir Reichweite weit. Okay, wir bleiben jetzt erstmal beim Flammenwerfer. Aber wir werden uns a sunstigs kaufen, denn wir sparen das, um uns dann später den anderen Flammenwerfer zu kaufen. So, Falle am Stadtrand. Ja, das hab ich mir grad gedacht, dass das wieder so ein Überlebenslevel ist. Oh. Oh, sind aber viel. Kommen denn die alle her? Ach, da kommen sie alle. Das war unser erstes Medikit bereits. So. Wir brauchen eindeutig einen besseren Flammenwerfer. Der reicht schon gar nicht mehr aus gegen die ganzen Horden. Oh, die größeren. So. Hätten wir das auch erledigt. So, und jetzt gibt's die erste Bonuswelle. Oh, das überleben wir nicht. Ach, jetzt haben wir die Ghosts da schon wieder. Okay. Die nächste Stufe, das heißt, wir haben umsonst die Energie wieder gekriegt. Also unsere Lebenspunkte. Jetzt machen wir uns da lieber mal aus dem Staub. Geh bloß weg. Oh, jetzt kemmen se awwer, oder? Jetzt dürfen mer abbassen. Jetzt kemmen widder die Transporter, oder? Okay, drafhalten. Gleich is er kaputt. Oder wir san kaputt. So, jetzt halt. So, Bonuswelle 2. Gut, alles einsammeln. Jetzt kemmt's. Jetzt kemmt's noch. So, jetzt hat der da. Ach, da is wieder so einer. Und der produziert wieder. Gut, das halten mer uns noch ziemlich gut eigentlich. Ach, da is der zwoite. Und jetzt sitzen mer genau hinten drin, ne? Zumindest san mer aus dem Eck rausgekommen. Vielleicht schaffen mer aa noch. Medikits haben mer keine mehr. Oh, wir sind unter Beschuss, aus allen Richtungen fliegt uns das Zeug um die Ohren. Die schießen aa immer noch. Au. Vielleicht schaffen mer den noch. Gut, passt. Den haben mer geschafft. sin aber nervig, oder? Die. Au, den müssen mer noch schaffen. Jetzt. Das war, glaub ich, war das Munition? Na. Okay, den hammer. Den hammer, da sin noch drei. So, jetzt hammer Stärkebonus. Aber Medikit werd uns fast lieber. Weil mer's wirklich nimmer lang machen. Muni. Okay, da sin noch e paar. Oh, das war e Medikit. Sehr gut. So, und damit kommt jetzt, glaub ich, Bonuswelle 3. Noch nicht. Jetzt halt, oder? Okay, schauen mer mal, ob mer den noch überleben. So, so e Transporter is wieder da. Was is los? So, kämpft's noch. Die Kloner gehen ja einigermaßen. So, jetzt sin mer schneller, weil mer so en Schnelligkeitsbonus gekriegt haben. Oh, jetzt haben mer e paar gekriegt. Jetzt müssen mer mal umsteigen auf den Raketenwerfer. Und da kommt der nächste. Jetzt müssen mer unbedingt einmal einen kaputt machen. Jetzt komm. Okay, einen haben mer. Ach na, das is auch noch. Jetzt glaub ich, gehen mer unter. Au, gut, das war's. Aber gut. Wir sind ja eh relativ weit gekommen und abgeräumt haben wir auch richtig.